Luxuslimousinen und Kleinwagen. Die Automobile aus Schöneweide hatten einen exzellenten Ruf. Im Ersten Weltkrieg ließ die AEG diese Automobilfabrik bauen, ein Monument des modernen Industriebaus des 20. Jahrhunderts. Für die kraftvolle Architektur steht Peter Behrens, ab 1907 künstlerischer Beirat der AEG und damals der bedeutendste Architekt der deutschen Großindustrie. Im Zentrum steht der monumentale Lichthof, Eingang für Direktoren wie für Arbeiter. Die aufwendige Ausgestaltung kündete von der Leistungskraft der Nationalen Automobilgesellschaft, einer Tochter der AEG. Schon seit dem Ende des 19. Jahrhunderts produzierte die AEG Elektromobile in Schöneweide. Dazu kamen Sportwagen, die viele große Autorennen gewannen. Auch die Lastwagen der NAG galten als leistungsstark und zuverlässig. Genauso wie die Stadtomnibusse, deren ovale Kühler das Berliner Straßenbild beherrschten. Doch 1934 war es vorbei. Die teuren Luxuswagen waren nicht mehr konkurrenzfähig. Die Automobilproduktion wurde beendet. Nun zog ein Betriebsteil von Telefunken in das Gebäude ein. Zu dessen Produktionspalette gehörte die Entwicklung von Fernsehtechnik und kriegswichtige Elektronik. Auf dem Turm war eine Flakstellung, aber das Gebäude wurde nie bombardiert. 1945 übernahmen die Sowjets die Röhrenfabrik und bauten sie aus. Diese Aufnahmen zeigen den Bau von Bildröhren für den ersten Fernsehempfänger der Sowjetunion, den Leningrad T2. Täglich musste eine Anzahl kompletter Röhrensätze fertiggestellt werden. Erst wenn das Tagessoll erfüllt war, öffneten sich die Werktore. 1952 wurde der sowjetische Betrieb als Volkseigentum an die DDR übergeben. Was uns fehlt, sind Arbeitskräfte. Brauchen Sie Spezial- oder Fachkräfte? Nicht nur, auch Ungelernte, Jugendliche und besonders unsere noch nicht berufstätigen Hausfrauen würden bei uns interessante und lohnende Arbeit finden. Tja, unsere Hausfrauen. Manche von ihnen verbinden in Gedanken Fabrikarbeit immer noch wie früher mit körperlich schwer, schmutzig, einförmig. Dabei wissen viele gar nicht, wie es in einem so modernen Werk wie in unserem aussieht. Und hier in der Systemmontage arbeiten fast ausschließlich Frauen. Unter solchen Bedingungen muss die Arbeit doch Freude machen. Unsere Frauen hier fühlen sich alle wie zu Hause. Und ihre Arbeit ist wirklich tipptopp. Das Werk für Fernsehelektronik WF entwickelte sich zum größten Werk Ostberlins, eine Art Hightech-Tempel der DDR. Neben Farbbildröhren und Sendeanlagen wurden auch begehrte Elektronikartikel für den privaten Konsum hergestellt. Als die Mauer fiel, kam für die meisten Betriebsteile das Aus. Auf dem Weltmarkt konnte das WF nicht mithalten. Elektronik wurde im Westen günstiger produziert, die Märkte waren abgeschottet. Anlagen, Ausstattung und Erfahrung landeten auf dem Müll. Die Treuhand machte aus dem WF eine GmbH und reduzierte die Belegschaft von 9.000 auf 1.400. Mit Unterstützung von Fördermitteln kaufte Samsung 1993 das Gelände und übernahm das Farbbildröhrenwerk, um auf dem europäischen Markt Fuß zu fassen. Die 800 Beschäftigten waren bereit, sich den neuen Anforderungen zu stellen, auch wenn die Löhne unter Westniveau lagen. Bis 2005 rollten etwa 40 Millionen Bildröhren von den Bändern. Dann war das Zeitalter der Röhrenfernseher beendet. Proteste, Hungerstreiks und Politikerreden konnten auch den letzten großen Arbeitgeber in Schöneweide nicht halten. 2009 verkaufte Samsung das große Werksgelände an einen Investor, der sich als Spekulant erwies. Er ließ die Hallen weitgehend leer stehen und wartete ab. Die Nachfrage nach seinem Filetstück an der Spree mit dem markanten Peter Behrens Bau stieg, auch ohne sein Zutun. 2019 wurde mit großem Gewinn weiterverkauft an die Deutsche Entwicklungs AG. Nun soll das Werksgelände zu einem urbanen Quartier mit Büros und Serviceeinrichtungen werden.
Der denkmalgeschützte Peter-Behrens-Bau wird sich gegen die neuen Hochhäuser behaupten müssen. In Schöneweide zieht die Zukunft ein. Unverwechselbar bleibt der Standort durch seine große Industriegeschichte.